zu Ehren der Wunde der rechten Hand im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes, Amen zu Ehren der Wunde der linken Hand im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes, Amen zu Ehren der Wunde des rechten Fußes im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes, Amen Zu Ehren der Wunde des linken Fußes Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen Zu Ehren der Wunde der rechten Seite Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen Komm, Heiliger Geist, komm durch die mächtige Fürsprache Der Liebesflamme des unbefleckten Herzens, Mariens, Deine so sehr geliebten Brot. Komm, Heiliger Geist, komm durch die mächtige Fürsprache Der Liebesflamme des unbefleckten Herzens, Mariens, Deine so sehr geliebten Brot. Komm, Heiliger Geist, komm durch die mächtige Fürsprache Der Liebesflamme des unbefleckten Herzens, Mariens, Deine so sehr geliebten Brot. Novena zum Segensfacher von Allgäu, Augustinus Hieber Einleitungsgebet Lieber guter Pfarrer Hieber Du hast während deiner Zeit als Seelsorger vielen Menschen helfen dürfen. Schau jetzt auf mich und mein gegenwärtiges Anliegen. Hier das Anliegen nennen. Bitte bei Gott für mich, dass ich von allem Bösen, von Krankheiten, allen falschen Bindungen und Verstrickungen Befreit werde und bewahrt bleibe. Hilf mir zur Versöhnung mit Gott und mit allen Menschen, um eine neue Zeit des Glaubens, der Hoffnung und der Liebe einzuleiten. Segensfacher Hieber Hilf, begleite und segne mich und meine Familie Fahre Hieber, bitte für uns. Amen. Erster Tag Lieber guter Pfarrer Hieber Du bist dem Ruf Gottes gefolgt und hast den väterlichen Hof verlassen, um in den Dienst des guten Hirten zu treten. Bitte für mich, dass auch ich verlassen kann, was mich hindert auf dem Weg zu Gott und öffne meine Sinne für die Einmaligkeit, die ich in der Gemeinschaft mit Jesus Christus und seiner Kirche erfahren darf. Bitte bei Gott für mich, da ich zu Nachfolge Christi berufen bin, sowie für jene, die sich auf das Priestertum oder das Ordensleben vorbereiten. Pfarrer Hieber Hilf mir bei meinem Beten. Amen. Ein Gesetz Voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist Gebenedeit unter den Frauen und Gebenedeit ist die Frucht deines Leibes Jesus, der mich in seine Nachfolge berufen hat. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder, überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken deiner Liebesschlamme jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Gegrüßet seist du Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist Gebenedeit unter den Frauen und Gebenedeit ist die Frucht deines Leibes Jesus, der mich in seine Nachfolge berufen hat. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder, überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken deiner Liebesschlamme jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Gegrüßet seist du Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist Gebenedeit unter den Frauen und Gebenedeit ist die Frucht deines Leibes Jesus, der mich in seine Nachfolge berufen hat. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder, überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken deiner Liebesschlamme jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Gegrüßet seist du Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist Gebenedeit unter den Frauen und Gebenedeit ist die Frucht deines Leibes Jesus, der mich in seine Nachfolge berufen hat. Gegrüßet seist du Maria, der Herr ist mit dir. Mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Gegrüßet seist du Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist Gebenedeit unter den Frauen und Gebenedeit ist die Frucht deines Leibes Jesus, der mich in seine Nachfolge berufen hat. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder, überflutet die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Gegrüßet seist du Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist Gebenedeit unter den Frauen und Gebenedeit ist die Frucht deines Leibes Jesus, der mich in seine Nachfolge berufen hat. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder, überflutet die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Gegrüßet seist du Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist Gebenedeit unter den Frauen und Gebenedeit ist die Frucht deines Leibes Jesus, der mich in seine Nachfolge berufen hat. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder, überflutet die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Gegrüßet seist du Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist Gebenedeit unter den Frauen und Gebenedeit ist die Frucht deines Leibes Jesus, der mich in seine Nachfolge berufen hat. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder, überflutet die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Gegrüßet seist du Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist Gebenedeit unter den Frauen und Gebenedeit ist die Frucht deines Leibes Jesus, der mich in seine Nachfolge berufen hat. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder, überflutet die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Gegrüßet seist du Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist Gebenedeit unter den Frauen und Gebenedeit ist die Frucht deines Leibes Jesus, der mich in seine Nachfolge berufen hat. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder, überflutet die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist. Jetzt war am Anfang, so auch jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit. Amen. O mein Jesus, verzeih uns unsere Sünden, bewahre uns vor dem Feuer der Hölle, führe alle Seelen in den Himmel, besonders jene, die deine Barmherzigkeit am meisten bedürfen. Schlussgebet für jeden Tag, allmächtiger, ewiger Gott. Du hast deinen Dienerfacher Augustinus Sieber zum guten Hürden für deine Herde bestellt und ihn mit großen Gnadengaben beschenkt. Ich bitte dich, erhöre mich auf seine Fürbitte und schenke mir die erbetene Hilfe in meinem gegenwärtigen Anliegen. Ich berufe mich dabei auf das heilige Evangelium, in dem es heißt Alles, um was ihr in meinem Namen bittet, werde ich tun, damit der Vater im Sohn verherrlicht wird. Johannes 14,13 Alles für dich, alles mit dir, dein Wille geschehe. Lob und Dank, Preis und Anbetung sei dir Gott, dem Vater mit dem Sohn, und dem Heiligen Geist in aller Ewigkeit. Amen. Gebet um Selessprechung Guter Gott, ich danke dir für die großen Gnadengaben, die du Pfarrer Augustinus Sieber geschenkt hast. Auch nach seinem Tod hast du unzählige Menschen die Kraft seiner Fürbitte erfahren lassen, indem du ihnen in ihren zahlreichen Anliegen und Nöten geholfen hast. Ich bitte dich durch deine unergründliche Liebe zu uns Menschen um zahlreiche Priesterberufungen und um die Seelessprechung unseres guten Segensfaches vom Alkohol. Amen. Amen. Beten den Liebesflamm Rosenkranz zu Ehren der Wunde der rechten Hand im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Zu Ehren der Wunde der linken Hand im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Zu Ehren der Wunde des rechten Fußes im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Zu Ehren der Wunde des linken Fußes im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Zu Ehren der Wunde der rechten Seite im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Schmerzvolles und unbeflecktes Herz Mariens. Bitte für uns, die wir unsere Zuflucht zu dir nehmen. Mein Gott, ich glaube an dich, weil du unendlich gut bist. Mein Gott, ich hoffe auf dich, weil du unendlich barmherzig bist. Mein Gott, ich liebe dich, weil du über alles lebenswürdig bist. Schmerzvolles und unbeflecktes Herz Mariens. Bitte für uns, die wir unsere Zuflucht zu dir nehmen. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Mutter, rette uns. Mutter Gottes, überflute die ganze Menschheit. Mit dem Gnadenwirken deine Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Schmerzvolles und unbeflecktes Herz, Mariens. Bitte für uns, wie wir unsere Zuflucht zu dir nehmen. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter rette uns, durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter rette uns, durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter rette uns, durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter Gottes, überflute die ganze Menschheit. Mit dem Gnaden wirken deine Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Todes. Amen. Schmerzvolles und unbeflecktes Herz Mariens, bitte für uns, die wir unsere Soflucht zu dir nehmen. Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, Gott, hast überflut die ganze Menschen. Mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Schmerz, schmerzvolles und unbeflecktes Herz, Mariens. Bitte für uns, die wir unsere Zuflucht zu dir nehmen. Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Bitte, bitte für uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist. Wie es war im Anfang, so auch jetzt und aller Zeit und in Ewigkeit. Amen. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist. Wie es war im Anfang, so auch jetzt und in Ewigkeit. Amen. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist. Wie es war im Anfang, so auch jetzt und in Ewigkeit. Amen.